Habe die Ehre und grüßt euch, Freunde der Sonne, Mond und Sterne, Mars, Jupiter, Neptun, was halt alles gibt, wo ihr halt alle herkommt. Wir haben's geschafft, Leit, wir haben's geschafft. Feiertag, Weihnachtsfeiertag vor allem, san rum. Endlich nimmer fressen, endlich nimmer saufen, endlich nimmer Süßigkeiten fressen, die keiner haben will. Pfeiferdeckel! Am Pfeiferdeckel! Jetzt is dann Neujahr, jetzt is dann Silvester und Heilig Drei Kinne und dann is auch schon wieder, bist fünfmal umgefallen, is Fasching. Und dann geht der Scheiß wieder von vorne los. Wenn man überhaupt das darf. Is das Nächste, is ja wurscht. Jedenfalls. Zweiwöchige Abstinenz hab ich ein wenig genossen. War gut. Einmal wieder durchschnaufen und noch fetter werden. Also, wenn's bei mir mal lernen wollt, how to werd fett in 30 Tag, dann kommt's bei mir vorbei, ich zeig euch, wie das funktioniert. Der Kalte Krieg gegen Vodafone wurde, ich sag jetzt noch nicht gewonnen, aber wir sind auf einem guten Weg. Wir sind auf einem sehr guten Weg. Weil, ich weiß nicht, hab ich das schon mal erwähnt, die Upload-Geschwindigkeit bei mir ist ja völlig beim Teufel. Was hab ich für 50 Mbit pro, irgendwie so. Also es ist zweistellig und bei mir kommt auch laut Speedtest 0,0 irgendwas. Streaming völlig unmöglich und Uploading, ja, brauchen wir auch nicht drüber reden. Aber wir sind jetzt auf einem guten Weg, jetzt haut wieder so weit alles hin. Hoffe ich. Was gibt's noch? Ja. Wie war's bei euch? Habt's auch einen ordentlichen drauf gemacht? Die Geimpften und Genesenen und, ja, die, wo's halt dürfen oder die, wo's nicht dürfen. Ich kenn mich mittlerweile nicht mehr aus. Jetzt haben's gesagt, Silvester 10 Leut, aber nur bis 22 Uhr. Also im Wirtshaus? Hä? Ich check das nicht mehr. Was machen denn Leut, die wo kein Handy haben? Die wo kein Handy haben und das ist ja mittlerweile stündliches Update. Ich darf das nicht, das nicht, das nicht, das nicht. Ich kenn mich nicht mehr aus. Ich kenn mich nicht mehr aus. Ich lass mich jetzt 106 Mal boostern und dann muss ich alles dürfen, oder? Heilige Maria. Aber ich will nicht abschweifen. Ich wünsch euch jedenfalls einen guten Rutsch. Übertreibt es nicht. Ein bissel vielleicht, nur ein kleines bissel. Habt Spaß, frisst noch einmal ordentlich im letzten Jahr. Am letzten Tag des Jahres, Entschuldigung. Ihr macht ja wahrscheinlich genau da weiter, wo ihr aufgehört habt. Ihr guten Vorsätze. Apropos, habt's welche? Wollt ihr das Rauchen aufhören? Wollt ihr das Rauchen anfangen? Wollt ihr abnehmen? Wollt ihr zunehmen? Ja. Jeder wie er will. Gute Vorsätze hin oder her. Ich wünsch euch was. Wir sehen uns bei dem nächsten Zeug, was ich halt so mach. Und grundsätzlich, bleibt so, wie ihr seid. Bleibt so, wie ihr seid. Ihr seid die Besten. Vorzugsweise die, die wo nicht meinen, dass wir einen Vollschlag haben. Oder? Das ist das Wichtigste. Also dann, geht's zu eure Lieben, trinkt eine Halbe mit denen und sagt, passt alles. Morgen ist Silvester, Alter. Fuck! Also, pfiat euch.